Servus. Wir haben überhaupt keine Zeit zum Verlieren und deswegen starten wir sofort. Anfangen tun wir mit einem Grundkurs Bayerisch. Ja, hast jetzt du gemeint, das ist rein zu deiner Belustigung oder was? Nein, Heft raus. Was, du hast deinen Stift vergessen? Gibt's gleich ein paar Punkte Abzug. Los geht's. Wir fangen an mit Begrüßungsformeln. In der Früh, also morgens. Ach ja, und eins noch, schalt bitte die Untertitel, die YouTube dir bringt, aus. YouTube kann nicht Bayerisch und übersetzt so einen Schmarrn. Wenn es irgendwas gibt, was ich tatsächlich nicht übersetzt habe, schreib's mir unten in die Kommentare. Okay? Also, Begrüßungsformeln. In der Früh sagen wir Guten Morgen oder Morgen oder Morgen. Mittags sagen wir Mahlzeit. Also ich gehe jetzt schon davon aus, dass das klar ist, dass du mir nachsprichst. Gell? Mahlzeit. Abends sagen wir nicht Guten Abend. Eigentlich sagen wir abends Servus. Grüß Gott, wenn wir per Sie sind. Oder Grüß Jana. Wenn wir per Du sind, Grüß dich. Wir Bayern verschlucken auch ab und zu Silben, also dann hört sich das nicht so an wie Grüß dich, sondern Ste. Oder Servus, Servus. Gute Nacht ist gute Nacht, ist klar. Haben wir das schon mal? Richtungsangaben, ganz, ganz wichtig und auch etwas tricky. Aufi. Obi. Und jetzt wird es schon ein bisschen schwieriger. Umi. Kann heißen rundrum, kann aber einfach auch nur heißen rechts oder links. Vielleicht auch geradeaus. Umi. Da gehst du jetzt Umi. Hintere. Hintere. Es kommt immer drauf an, welchen Dialekt man spricht. Ich sprich Original, ein Dialekt aus dem Rupertigau. Manche sagen, das hört sich österreichisch an für sie. Mittlerweile lebe ich aber schon ganz lang im Chiemgau. Es gibt verschiedene Dialektformen, manche sagen auch Hinte. Aber ich bringe dir jetzt das Bayerisch bei, logischerweise, was ich sprich. Viere. Wenn wir jetzt sagen, ich fahre im Urlaub nach Afrika. Afrika ist obi, drund in Afrika. Minga, also das ist das Wort für München, Minga ist aufi. Wir fahren nach Minga aufi. Frag mich nicht, warum es ist heute so. Muss man einfach so annehmen. Zwischendrin bringe ich da auch ganz viel über die Mentalität der Bayern bei. Also wenn ich sage, muss man einfach so annehmen. Es ist ein gewisses gottergebenes Fügen in das Schicksal, wenn wir sagen, ja Mai. Ja Mai heißt im Grunde nichts, bedeutet aber alles Mögliche. Ja Mai, es ist halt so, nimm's an, denk nicht drüber nach, jetzt stell dich nicht so an, hör auf zum Jammern, füg dich in dein Schicksal. Tages- und Uhrzeiten. Morgens ist in der Früh. Mittags ist Mittag oder mittags. Nachmittags ist Nachmittag. Also du hockst jetzt da nicht chipsfressend auf der Couch und lachst da an, gell? Du machst mit. Schon klar, oder? Abend, also Abend. Nacht, Nacht ist Nacht. Dann die Uhrzeiten. Es soll ja Menschen geben, die irgendwie sagen 6:45 und was das dann genau bedeutet, weiß ich nicht.
Viertel vor 7 ist dreiviertel Simme. Viertel nach Simme ist 7:15 Uhr. Halbe ist halbe, das ist schon klar, aber wir sagen dann auch nicht halb nach, sondern halbe 3 ist 14:30 Uhr. Gott, hätte mir das auch geklärt. Zwischendrin lasse ich auch immer wieder so No-Gos einfließen, was du niemals sagen darfst zu einem Bayern und niemals da darfst in Bayern. Beispiel, der Ort Ruhpolding. Uns trat's die Fußnägel auf, wenn wir hören, ach, das Bayernland, das ist ja so nett und die Einwohner so putzig. Das Wort putzig existiert bei uns nicht. Vergiss das ganz schnell. Auch nicht urig oder so. Und wir waren da in einer ganz netten Pension, das ist eine Pension, in Ruhpolding. Geht gar nicht. Es heißt Röperding. Inzell ist Inzell, Sierksdorf ist Sierksdorf, Traunstein ist Traunstor, Ringsburg. Minga, habe ich schon gesagt, Salzburg ist Salzburg. Also die korrekte Übersetzung für Salz ist Salz. Weitere beliebte Zeit- und Ortsangaben. Zuerst, also zuerst. Trennt. Da drüben. Also wenn du nach dem Weg fragst, dann kann die Antwort folgendermaßen ausschauen. Also da gehst du jetzt einmal zuerst da vieri und nachher da trennt und da dann wieder runter. Verstehst? Generell ist es so, wenn du dir nicht sicher bist, dass du das richtig aussprichst im Bayerischen, lass lieber. Wir kennen sowieso, dass du ein Preis bist, auf Deutsch gesagt. Oder halt nicht von Bayern. Nachher heißt nachher, danach dann, aus einem Ei wird oft ein OA. Keiner heißt keiner. Viele Silben werden verschluckt. Ich habe gesagt, wird dann heißen, ich habe gesagt. Er hat getan, er hat do. Du bist immer noch im Thema drin und schreibst mit? Gut. Sie hat gemeint. Sie hat gemeint. Also, da ist aus einem EI ein OA geworden. Das ist aber nicht immer der Fall. Der Fall. Aus einem ALL wird oft ein OI. Aber auch nicht immer. Ja, für mich ist das auch lustig, meine eigene Sprache so zu sezieren. Du musst sagen, meine Generation, wir haben noch aufgewachsen, unsere Muttersprache war Bayerisch. Also war Hochdeutsch die erste Fremdsprache. Und viele haben da heute noch ein Riesenproblem damit. Damit aus am T hinten am Wortende, da sprechen wir oft ein D. Ich hab das gemacht. Also nicht gemacht, sondern gemacht. Gesagt. Gemeint. Aus einem AU wird A wieder nicht immer, aber oft ein A. Jetzt nehmen wir mal ein Beispiel. Laufen heißt Laffer. Kaufen heißt Kaffer. Raufen heißt Raffer. Ja, doch, also bei den Verben passt jetzt einigermaßen. Zwischen eine immer, was mir so gerade einfällt.
Also da wird wieder aus einfallen, aus ALL ein OI, eifalt. Geh weiter. Geh weiter wird dann verwendet, wenn du jemandem was Überraschendes erzählst, was die andere Person verblüfft, vielleicht auch ein wenig unglaubwürdig wirkt, dann sagst du, geh weiter. Also es ist ein Ausdruck der Überraschung, des Anzweifelns. Heißt auch. Du siehst also, wir lassen oftmals für uns überflüssige Buchstaben und Silben einfach weg. Aus einem UH wird oft einmal ein UA. Ich möchte meine Ruhe, also ich will meine Ruhe, ich möchte meine Ruhe. Da hinten steht eine Kur, also eine Kuh. Manchmal fügen wir aber auch Buchstaben hinzu, fällt mir gerade auf. Die Tür ist zu, die Tür ist zur. UA, zur. Und bei dem Tür ist dann aus einem Ü ein IA geworden. Tier. Und auch da haben wir wieder nicht das T hart gesprochen, sondern ein weiches D. Ein weiteres absolutes No-Go. Der Stammtisch. Der Stammtisch ist für uns alle tabu. Auch wenn der Stammtisch leer ist. Also leer. Wenn keiner dran sitzt. Am Stammtisch hast du nichts zum Suchen. Du fragst nicht, ob du die dazu setzen darfst. An Stammtisch kommst du nur auf Einladung. Oder wenn jetzt die Bedienung ausdrücklich zu dir sagt, sitzt die da an Stammtisch hin. In dem Fall wird aus dem Hin ein Hi. Sitzt die da hin. Übrigens, ich sag's jetzt gleich, nicht, dass nachher umeinander gejammert wird. Ich schreibe da für einen Test drüber. Der Test wird sein, dass du einen hochdeutschen Satz in die Kommentare auf Bayerisch korrekt übersetzt. Also immer schön nachsprechen und genau zuhören, was ich sage. Wie gesagt, ich mache das da, auch wenn es so ausschaut, nicht zum Spaß. Generell sind wir Bayern ein wenig bärnkert. Ein wenig, das ist ein bisschen. Bärnkert, ja, ist ein Spezialausdruck. Das heißt so viel wie eigenbrötlerisch, mürrisch kann es auch heißen. In der ganzen Art ein wenig eigen. Wir meinen keine Gschaftelhuber. Ein Gschaftelhuber ist jemand, der mit erhobenem Finger sagt, wie es läuft. Gscheidmeier und Gschaftelhuber ist ungefähr dasselbe. Sicher nicht, mengen wir gar nicht. Die allermeisten Leute bei uns wissen die wunderschöne Natur, in der wir leben dürfen, wirklich zum Schätzen. Also Ausdrücke, die in einem Gespräch immer wieder fallen sind. So schön ist bei uns, gell? Gell, habe ich schon mal erklärt, das heißt so viel wie nicht wahr, stimmt's? So schön ist bei uns, gell? Der andere antwortet dann drauf, ja, schön ist bei uns schon. Hat gesagt, die Tasche kannst du nicht wegnehmen. Aber gerne, wenn Sie so freundlich sind. Fluchen. Hakuzak heißt Herrgott nochmal. Cfix ist die Abkürzung wieder für Kruzifix. Aus einem IEL wird oft ein UI. Viel heißt Pfui. Spiel, Spui. Aus einem EHL wird ein Ei. Also Beispiel Mehl, Mei. Da fehlt was,
da fehlt was. Selbiges mit ELL. Stell das da hin, heißt dann, steh das da hin. Der Hund bellt, der Hund bellt. Aus einem EN am Ende eines Verbs wird oft ein A. Nehmen, nimmer. Kommen, kimmer. Stehen, stinger. Also ein A oder ein AN wird angehängt. I, was ich, du, er, sie, es. Wir, heißt mir. Jeder kennt es wahrscheinlich, wir sind wir. Ist auch so einer der Glaubenssätze, Leitsprüche der Bayern. Wir sind wir. Ein anderer, draufer wird's hinterher wie vorn. Draufer ist mittlerweile, wird's hinterher wie vorn. Also das heißt so viel wie bis hierhin und nicht weiter. Nicht heißt nicht, ja heißt ja oder ja, nein heißt nein. Generell haben's wir Bayern gar nicht gern, wenn jemand Recht gibt. Also uns verzeihen will, was er nicht alles hat und was er nicht alles kann. Bei uns ist, Ausnahmen bestätigen natürlich immer die Regel, bei den Münchner zum Beispiel, ist was anderes. Aber generell ist bei uns Understatement angesagt. Lass dich aber nicht täuschen, wenn du jemanden triffst, der vielleicht relativ einfach, unauffällig daherkommt. Vielleicht sogar mit dem dreckigen Stallgewand und mit den Gummistiefeln. Dann täuscht dich mal nicht. Dann heißt das nicht zwangsläufig, dass derjenige nichts hat. Es kann sein, dass dir da ein Multimillionär gegenübersteht. Bei uns herrscht eher die Devise, wer was hat, der braucht nicht drüber reden. Nicht umsonst gibt's den Spruch von die Geidigen kannst das Sparen lernen. Geidig heißt reich, vermögend. Es kann also sein, dass jemand Immobilien hat und Bargeld, aber wenn der Butter bei Aldi im Angebot ist, dann wird da hingefahren. Die doppelte Verneinung verwenden wir Bayern ganz gern. Beispiel: sowas habe ich noch nie nicht mengen. Schlecht erzogene Kinder, du würdest das vielleicht als Rotzlöffel bezeichnen oder als Blagen, glaube ich, sagt sie bei den Preisen. Dazu kommt gleich noch was. Bezeichnen wir als Fratzen oder als Rotzbippen. Abfällige Bemerkungen für eine Frau. Drutschen. Ein Drutschen ist eine Frau, die irgendwie eine Tussi ist und vielleicht auch nicht so ganz helle. Je nachdem, was man reininterpretieren möchte. Drutschen. Ein Flietscherl. Ein Flietscherl ist sowas wie ein Schlampen. Beleidigungen. Die schlimmsten werde ich jetzt hier nicht erwähnen. Bläde Kur. Rindviech. Gscherder Hammi. Hammi ist ein Hammel und gschert ist sowas wie gemein, ordinär, fies. Ja? Gscherder Hammi. Sauhund. Also hier haben wir kombiniert
das weibliche Schwein und den Hund. Es gibt da so zwischen den Zeilen Nuancen. Wenn wir also sagen, ein Hund ist er schon, dann ist es eher ein Kompliment. Also wenn einer so amigo-mäßig Geschäfteln macht und so sein Vermögen aufbaut, dann würde man mit einer Mischung aus Bewunderung und Abscheu sagen, ein Hund ist er schon. Das zum Beispiel habe ich auch schon öfters mal gehört, dass die Leute über den Söder gesagt haben. Was vermutlich ja jeder kennt, der auch des Bayerischen nicht mächtig ist, Depp. Depp ist meistens männlich, ist halt so. Dann gibt es noch Lärmsierer. Habe ich in einem der letzten Videos schon erklärt, was das ist. Also einer, der sehr langsam ist und geistig nicht sehr rege. Preißen. Klar, ihr wisst, dass wir zu euch Preißen sagen. Also nicht Preußen, sondern Preißen. Auch hier sprechen wir wieder am Anfang des Wortes ein weiches B. Die Österreicher sagen Piefke, wir sagen Preißen. Ein Preis ist, würde ich jetzt einfach einmal behaupten, jeder jenseits des Weißwurst-Äquators. Also jeder außerhalb von Bayern. Einige Preißen mögen wir lieber wie andere, aber dazu nehme ich jetzt natürlich nicht Stellung. Ja, ich bringe da wirklich was fürs Leben bei. Womit wir generell nicht so gut zurechtkommen, sind nicht nur Angeber, sondern halt auch Gescheitmeier, Gschaftelhuber. So Leute, die immer alles besser wissen und die uns das auch mitteilen, dass sie glauben, dass sie mehr wissen wie wir. Auch da, was das betrifft, betreiben wir Bayern immer lieber ein wenig Understatement. Also es kann durchaus sein, dass jemand, dem du das von außen nicht ansiehst, die lateinische Sprache in Wort und Schrift beherrscht, sein Geld mit Aktien gemacht hat und trotzdem eben mit der Lederhosen umeinander läuft. Manches wird recht klischeehaft jetzt rübergekommen. Eben dieses Klischee mit Laptop und Lederhosen, das hat, glaube ich, der Stoiber einmal in den Raum geschmissen. Einige Vorurteile oder Klischees über die Bayern treffen überhaupt nicht zu und einige wiederum schon. Also nur, weil wir einen Dialekt reden, der sich in deine Ohren anhört wie ho, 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 das heißt nicht, dass wir blöd haben. Ja, also einfach mal PISA-Studie Bayern im Vergleich zu Restdeutschland anschauen. Ja, ich überlege gerade, was kennen wir noch nicht ab? So Sprüche. Guter Mann oder gute Frau, Fräulein. Generell, wenn die Bedienung in einem Lokal eine richtige Bayerin ist, dann würde ich an deiner Stelle meine Worte sorgsam wählen. Ja? Die mag zwar recht traditionell gekleidet sein, sprich ein Dirndl anhaben mit Holz vor der Hütte, wie wir sagen, ja, aber glaub mal nicht, dass die Emanzipation bis Bayern noch nicht vorgedrungen ist. Das heißt, wenn du dir blöd kommst, du musst einmal überlegen, was eine Frau Kraft im Arm hat, die 10 Maß Bier stemmen kann. Also wenn du der saublöd kommst und sie
gibt dir anhand ihrer Mimik zu verstehen, dass jetzt gleich der Watschenbaum fällt, der Watschenbaum, dann darf ich mich an deiner Stelle ganz schnell vom Acker machen oder mich entschuldigen. Ich habe einmal einen Preißen, der war von München, Gladbach, Krefeld, die Gegend, habe ich gefragt, sag mal, du bist auf ein richtiges Bauerndorf gezogen. Wie hast jetzt du eigentlich das gemacht, dass du da innerhalb von relativ kurzer Zeit angenommen warst und Freunde gefunden hast? Dann hat er zu mir gesagt, naja, so schnell ist es nicht gegangen. Es gab 2 Wirtschaften in dem Dorf und da er alleinstehend war, ist er mal in die und mal in die zum Essen gegangen. Das über mehrere Wochen. Dabei hat er sich allein an einen Tisch geguckt und hat nicht den Fehler gemacht, dass er gefragt hat, ob er sich an den Stammtisch sitzen darf. Die Stammtischler, die auch immer abgewechselt haben zwischen beiden Wirtschaften, die haben immer so da, als daten sie ihn gar nicht registrieren, was natürlich überhaupt nicht der Fall war. Da ist schon das FBI unterwegs gewesen, also die haben schon alles gewusst, was für Auto er fährt, wo genau er wohnt. Ja, die Eckdaten waren bekannt. Er hat nicht zu viel gesagt, er hat grüßt, sonst nichts. Und nach einigen Wochen kam dann von Seiten des Stammtisches, wer bist jetzt nachher du? Ja, dann hat er es ihnen gesagt, hat dabei darauf geachtet, nicht zu viel Blabla zu veranstalten, also was er alles ist und was er alles kann, hat er nicht gemacht. Und nach einiger Zeit hat es geheißen, magst du herhucken zu uns? Und ab da ist gelaufen. Es gibt solche und solche Beispiele, aber wenn jemand zu uns kommt und meint, er weiß alles besser, dann haben wir Bayern doch eher ein wenig bärnkert. Das heißt abweisend, ja, eigen oder grantig. Grantig ist bei manchen Bayern also eine ganz normale Grundeinstellung. Das hat jetzt nichts damit zu tun, dass die Menschen besonders zwider haben oder negativ eingestellt, ein wenig grantlerisch gehört da oft einfach zum normalen Benehmen dazu. Auch wenn wir Bayern dir zu verstehen geben wollen, dass uns was nicht passt hat an deinem Verhalten, verlieren wir normalerweise nicht allzu viele Worte. Also, Beispiel, du rempelst Ohren oder machst halt irgendwas auf die Schnelle, was den Bayern nicht recht war. Dann sagt er, hey, wenn du dir an der Kasse vordrängelst zum Beispiel oder irgendwie sowas machst, dann kann es sein, dass du hörst, hey, ober vom Gas. Oder, sag einmal, ich glaub, dir brennt der Hut. Erst die Vergangenheit gibt's nicht im Bayerischen. Ich dachte, ich sagte, gibt's nicht. Ich dachte, wird heißen, ich hab mir denkt, ich sagte, ich hab gesagt. Du, wenn jetzt da hinten geschwätzt wird und umeinander gelacht, gell, ich sag's dir nochmal, ich schreibe ein Ex. Der Konjunktiv. Der Konjunktiv existiert eigentlich auch in der Form nicht. Ich würde, sagt keiner in Bayern. Ich würde das machen, das dann heißen, ich tat das da.
Das können wir jetzt gleich einmal einbauen in was da wirklich was bringt. Nämlich, nehmen wir mal den Fall an, du kommst nach Bayern in Urlaub. Du gehst in ein bayerisches Lokal, in ein Wirtshaus. Zum einen sind jetzt viele Wirtsleute dazu übergegangen, dass das Essen auf bayerisch auf die Tafel schreiben. Also wenn jetzt da steht ein Lingerl, das ist halt Lunge. Schmeckt saugut. Ein Lingerl mit Gnädel, also Lunge mit Semiknädel. Ein weiteres absolutes No-Go ist ein paniertes Schnitzel, gell? Da gibt es bei uns keine Sauce dazu und schon gar nicht drauf. Also wenn ein Schnitzel paniert ist, dann gibt es dazu Kartoffelsalat, Pommes, Bratkartoffeln, aber keine Sauce drauf. Also das geht gar nicht. So, und jetzt gut aufpassen. Jetzt geht es um die Wurst. Also, du möchtest, dass die Bedienung auf die aufmerksam wird. Was sagst du? Also auf gar keinen Fall Fräulein oder so. Oder Bedienung? Na, das sagst du nicht. Du sagst ganz freundlich, nachdem du eine Zeit lang abgewartet hast und sie immer noch nicht gekommen ist, sagst du Entschuldigung. Wenn du dann sagen möchtest, ich würde gerne die Speisekarte ansehen, dann sagst du, kannst dir mal die Speisekarte anschauen. Es kann dir dann auch passieren, dass du sagst, kann ich was bestellen? Und die Bedienung, wenn es eine lustige ist, dann sagt sie, das weiß ich nicht, ob sie das kennen. Die einzig richtige Reaktion darauf ist Lachen. Okay? Hin und wieder werden auch Tests durchgeführt, ob du ein Trutschen und ein Depp bist oder halt nicht. Ein kleines Bier. Ein kleines Bier, das so in so einem Limo-Glasl, das gibt's. Das gibt's bei uns nicht. Es gibt eine halbe, natürlich eine Masse und dann vielleicht auch noch, wenn man zum Schluss ja, schon fast am Gehen ist, aber doch noch was trinken mag, am Pfiff. Also praktisch ein schlecht eingeschenktes Bier. Ja? Ein Braten, wenn das auf der Tafel steht, ist ein Braten. Also ein Schweinsbraten, Schweinebraten. Ist klar, oder? Ja, was gibt es sonst noch? Eine Hollerschorle ist eine Holunderschorle. Ein Haferl-Kaffee ist halt eine große Portion Kaffee. Wenn du nach der Toiletten fragen möchtest, dann ist die korrekte Frage auf Bayerisch, wo ist denn bitte das Klo? Ja. Du wiederholst jetzt schon immer, oder? Weil es geht ja um die, ich kann's. Weitere Ausdrücke und Floskeln. Zapfig. Heut ist zapfig, heißt, heute ist es kalt. Heut ist gescheit zapfig. Gescheit ist eine Steigerungsform. Ja? Also heute ist es sehr kalt. Sehr verwendet man eigentlich auch nie. Anstatt sehr sagen wir gescheit. Wenn wir sauber sagen, dann kann das sauber heißen, es kann aber auch heißen, wiederum eine Steigerungsform. Also der stellt sich sauber blöd an. Der stellt sich sehr blöd an. Das ist ja ein sauber nicht Trutschen. Trutschen, du erinnerst dich, haben wir vorher gelernt, gell? Also sowas wie
eine blöde Kuh. Du kannst auch möglicherweise den Satz hören, dies hat mich gescheit gefreut. Also, das hat mich sehr gefreut. Das da, das ist keine Frikadelle, das ist eine Fleischpflanzel. Brötchen verstehen wir zwar, benutzen wir aber nicht. Ein Brötchen ist ein Semi. Sprich mir noch, ein Semi. Semiknädel. No-Go. Fleischkäse. Ein Fleischkäse ist ein Leberkäse. Also LKS ist ein Leberkäse-Semi. Oder dann gibt es nur einen Kalbsleberkäse. Ein gereichertes ist ja, Speck, Schinken mit Fett, geräuchert, das ist ein gereichertes. Tisch, Stuhl, Tier, Milli, Käse, Löffel, Gobi, Rona, a Flaschen, a Taschen, ein Glasl. Was gibt's sonst noch? Wenn ich was vergessen habe, oder wenn es noch was gibt, was du essenstechnisch oder so noch gern wissen möchtest, schreib's mir in die Kommentare. Weißkohl, Rotkohl. Existiert bei uns auch nicht. Wir sagen ein Kraut, Weißkraut oder ein Blaukraut. Das ist ein Schuh. Also du merkst, da wird wieder aus UH ein UA. Schuhe, Kur, Zur. Oh gut, bei Zur ist es anders. Ja, das da ist ein Tierchen. Ein junger, männlicher Mensch ist ein Bur und nicht ein Bube. Ein Bur. Ein junger, weiblicher Mensch ist je nach Dialekt Mädel. Was ist bei uns? Manche sagen ein Madel, aber wir sagen Mädel. Eine Frau ist eine Frau. Ein Mann ist ein Mo. Kleine Aufgabe, schreibt mal in die Kommentare, übersetzt auf Bayerisch den Satz: Mein Mann mag keinen Schweinebraten. Und denk dran an alles das, was du bisher gelernt hast. Kleiner Tipp, doppelte Verneinung. Bin ich gespannt, ob du aufpasst hast. Schmierage. Schmierage ist generell Make-up. Was heißt dann, die Rutschen hat aber sauber viel Schmierage im Gesicht. Körperteile. Fuß ist ein Fuß. Bein sagen wir eigentlich gar nicht, wir sagen Haxen. Haxen. Die Waden sind Wadel. Wenn einer einen dicken Bauch hat, dann hat der einen Ranzen. Wenn eine Frau einen großen Busen hat, dann sagt man, die hat einen Haufen Holz vor der Hütte, habe ich schon erwähnt, oder einen gescheiten Vorbau. Wenn jemand sehr schlank ist oder eher schmächtig, dann hat der Brezengestell. Was mich wiederum auf was anderes bringt, bei uns sagt kein Mensch Laugenbrezen. Ein Brezen ist ein Brezen. Den Begriff Lauge verwendet man bloß, wenn man ein Laugenstangerl meinen. Ja? Aber ein Brezen ist ein Brezen. Ganz entgegen dem Klischee trinken nicht alle Bayern gern Bier. Ich zum Beispiel
trinke vielleicht 1-2 Mal im Jahr eins, meistens auch vom Volksfest. Ein Weißbier und ein weißes Limo. Korrigiert mich, wenn ich was falsch mache. Das ist ein Russ. Ein Cola-Weizen ist ein Neger. Und dazu kann ich gleich was sagen. Ich habe einmal beobachtet, wie ein Urlauber in einem Lokal zu einem Schwarzen gesagt hat, und dann hätte ich gerne ein Cola-Weizen. Und dann hat der im besten bayerischen Dialekt gesagt, ein Neger meinst. Und wir sind so zusammengebrochen. Ein helles und ein weißes Limo ist ein Radler. Ein Pfiff ist eben ein schlecht eingeschenktes Bier. Ein Weißbier ist ein Weißbier. Ein helles Bier ist ein heiß. Also sprich mir nach, das ist gerade für manche Männer wichtig, heiß, ein heiß. Im ganzen Satz, wenn du mit der Bedienung sprichst, ich möchte gern ein halbe heiß. Also, das Video, das war jetzt eine richtige Sauarbeit. Also gib mir wenigstens ein Like dafür, wenn es dir gefallen hat. Ich bin die Brigitte von Einfach Leben. Ja, vielleicht sehen wir uns beim nächsten Video. Vierte.